9. Dezember. Und wieder machen mer a Fensterl auf, das 9. Gedankenfenster. Wann ich a paar Leit fragen würd, was ist für die die Weihnachtszeit, dann würd ich oft Antworten zum Heeren kriegen, die ähnlich san. Aber genauso oft würd ich was heeren, was ganz anders is. Schon das Wort Weihnachtszeit löst bei jedem Menschen was anders aus. A Gfühl im Herz, an Geruch in der Nasen, an Gschmack auf der Zung, a Bild vor die Augen, a Erinnerung im Kopf, a Liedl im Ohr, a Gschicht zum Erzählen. Ich frag die, was is für die alles Weihnachtszeit? Das Gedicht „Des alles is die Weihnachtszeit“ steht wieder in meinem neuen Bücherl.